Schöne Graffiti-Kunst statt anspruchsloser Tags, wünschte sich die Stadtentwässerung Reutlingen für die Fassaden ihrer Betriebsgebäude. Deshalb werden die oftmals unschön beschmierten Wände nun von Künstlern mit kreativen Wandbildern verschönert. Am heutigen Donnerstag konnten wir in Sondelfingen dem Graffiti-Künstler Johannes Blinkle, bekannt als Luven, dabei über die Schulter schauen, wie er dem Betriebsgebäude eines regen Überlaufbeckens einen neuen Anstrich verpasste.